Mesdames, Messieurs, Meine Damen und après Herren, plus de 15 heures, je crois, nach mehr als Diskussion, 15-stündigen négociation, de Diskussionen, Verhandlungen un accord und a été trouvé. Aussprachen Cet accord, haben wir la eine France Einigung gefunden. le cherchait. Frankreich war immer um diese Einigung bemüht. Wir wollten sie und jetzt haben wir diese Einigung. Damit kann Griechenland in der Eurozone bleiben. Und das war ja auch das Ziel. Natürlich unter Einhaltung der europäischen Regeln. Das Ziel war, dafür zu sorgen, dass die Eurozone in ihrer Einheit und Integrität und Solidarität erhalten bleibt. Das Ziel war, dass Europa den Herausforderungen entsprechen kann und in der Lage ist, eine Krise zu bewältigen, die seit mehreren Jahren die Eurozone untergraben hat. Ziel war es auch, Griechenland Hoffnung zu geben nach so vielen Jahren des Leidens und des Sparens. Selbst wenn das in Griechenland noch nicht beendet ist, Griechenland muss noch weitere Anstrengungen unternehmen. Aber wir waren überzeugt, dass wir auch eine neue Zeit brauchen, auch um die Bevölkerung Griechenlands hinter uns zu bringen. Aber es lag ja nicht nur im Interesse Griechenlands, noch mehr lag es im Interesse Europas und natürlich auch im Interesse Frankreichs. Denn das Interesse Frankreichs kann man nicht abspalten vom Interesse Europas. Frankreich hat hier eine ganz besondere Rolle zu spielen, nämlich dafür zu sorgen, dass dieses Aufbauwerk, das nach dem Krieg entstanden ist, fortgesetzt wird. Natürlich haben wir Prüfungen durchzumachen, natürlich stehen wir vor Herausforderungen, aber wir haben immer den Willen, die Eurozone als eine Kraft zu erhalten, eine Währungszone, die uns Stabilität, aber auch Wachstum gibt. Es kann keine Stabilität ohne Wachstum geben und kein Wachstum ohne Stabilität. Die Rolle Frankreichs war es in den letzten Wochen, sich darum zu bemühen, die Positionen einander anzunähern. Einmal Respekt vor dem griechischen Volk, aber auch Respekt vor den anderen Nationen, die Mitglieder der Eurozone sind. Die Rolle Frankreichs war es nicht, hier ein Gleichgewicht zu finden, sondern den richtigen Weg für die Eurozone und für Europa zu finden. Es ging auch darum, dass die europäischen Regeln eingehalten werden müssen, sicherzustellen, dass Griechenland Zugang zu den Finanzmitteln hat, die vorgesehen sind in dem Fall, in dem ein Land in Schwierigkeiten gerät. Das hat ja Griechenland auch gefordert. Es hat einen Antrag an die Institutionen gestellt, um einen ESM-Kredit zu bekommen und im Rahmen dieses Kredites ein drittes Hilfsprogramm. Respekt vor den Regeln, das bedeutet auch, dass Wachstumsmaßnahmen und Maßnahmen zur Sicherung der Stabilität ergriffen werden können. Und ich denke, es hat lange gedauert, bis wir dieses Ergebnis erreicht haben. Aber es ging ja auch darum, Griechenland eine langfristige Finanzierung zu sichern, damit es in der Lage ist, aus der Krise herauszukommen. Langfristige Finanzierung, aber gleichzeitig auch sofortige Finanzierung, um dem ein Ende zu setzen, was Griechenland im Augenblick durchlebt, was sicherlich auch noch einige Tage weiter anhalten wird, nämlich dass die Banken geschlossen bleiben werden und dass man Schwierigkeiten hat, Liquidität zu finden. Und da sind dann die Finanzminister heute Abend gefragt, hier Finanzierungsmechanismen zu finden, damit während der Aushandlung des neuen Programms das Ganze begleitet wird.
Ja, wie sind wir zu diesem Ergebnis gelangt? Zunächst einmal, indem wir uns Zeit gelassen haben. Die ganze Nacht, also ich bin versucht zu sagen, ja, inzwischen bin ich dran gewohnt, aber wir brauchten einfach auch diese Zeit. Es musste alles ausdiskutiert werden und alles musste beleuchtet werden und alles musste auch gesagt werden von den Regierungen der Eurozone, von Griechenland und von denjenigen, die hier die größten Bedenken hatten, das wissen wir, und die Sicherheiten gefordert haben. Und jetzt müssen wir die deutsch-französischen Beziehungen, die Beziehungen zwischen Frau Merkel und mir uns auch anschauen. Die sind notwendig, wenn wir einen Kompromiss erreichen wollen. Und wenn es nicht diese soliden Bande gibt, das heißt nicht, dass wir gelegentlich mal Schwierigkeiten haben, dazu kann es kommen, aber wenn es nicht diesen Zusammenhalt gäbe, um einen Kompromiss zu suchen, dann hätten wir keine Einigung erreicht. Frau Merkel, Alexis Tsipras, die europäischen Behörden und ich, wir haben stundenlang damit verbracht, dieses Ergebnis herbeizuführen. Alexis Tsipras, der griechische Ministerpräsident, hat ja sein Parlament schon zur Abstimmung über Reformen gebracht. Und er muss natürlich auch, man muss auch seine Erwartungen und seine Vorschläge sich anschauen. Er hat eine mutige Wahl getroffen. Von ihm werden ja weitere Reformen gefordert. Aber er wusste gleichzeitig auch, dass das die Vorbedingung ist, um weitere Finanzmittel zu bekommen. Diese 80 Milliarden Euro, die sein Land bekommen wird zur Finanzierung über die nächsten Jahre hinweg, um auch entsprechende Fristen einhalten zu können. 35 Milliarden sind für die nächsten Jahre im Rahmen des Junckers-Plans für die Investitionen zur Verfügung gestellt. Und da gibt es auch noch die kurzfristige Finanzierung, die ich eben gerade angesprochen habe. Und dann wird es natürlich langwierige Diskussionen geben, auch über die Gegenleistungen, vor allen Dingen auch was diesen Privatisierungsfonds anbelangt. Das kann kein Fonds sein, so wie man das ursprünglich gefordert hatte, dass die Griechen schon heute ihre Aktiva verkaufen müssen. Nein, ganz im Gegenteil. Die müssen erhalten werden, damit sich eine möglichst gute Rendite daraus ergibt, damit Wachstum gefördert werden kann und auch die Schuldentragfähigkeit Griechenlands gewährleistet werden kann. Also all das ist im Laufe dieser Nacht erfolgt und in den frühen Morgenstunden. Was geschieht jetzt? Das griechische Parlament wird in den nächsten Stunden zusammentreten, um neue Reformen zu verabschieden. Die nationalen Parlamente werden auch zusammentreten. Die französische Nationalversammlung wird am Mittwoch zusammenkommen, um abzustimmen über die Erklärung des Gipfels der Eurozone. Und dann werden die Verhandlungen über dieses Programm beginnen. Heute wurden die Verhandlungen eröffnet und damit hat Griechenland jetzt die Möglichkeit, Zugang zu einem neuen Hilfsprogramm zu bekommen. Und in den nächsten Tagen, vielleicht auch in den nächsten Wochen, werden dann diese Verhandlungen stattfinden. Während dieser Verhandlungen, das kann ich noch mal sagen, müssen wir natürlich die Finanzierung sicherstellen. Worum geht es? Wir müssen Griechenland in die Lage versetzen, Reformen durchzuführen. Sicherlich, damit Griechenland in der Lage ist, doch etwas wettbewerbsfähiger zu sein und mehr Wachstum zu bekommen. Denn darum geht es. Mehr Wachstum ist notwendig, denn ohne Wachstum wird es nie eine Schuldentragfähigkeit geben. Und es war letztlich auch wichtig, Griechenland die Solidarität der Europäer zu vergewissern, zu einem Zeitpunkt, wo Griechenland bereit ist, auch Verpflichtungen überzunehmen. Meine Damen und Herren, es bestand ja die Angst, dass die Eurozone sich eines Landes, nämlich Griechenlandes, entledigen werden könnte. Das war eine Angst, die es über Wochen und Monate gegeben hat. Aber wenn Griechenland nicht mehr in der Eurozone gewesen wäre oder geblieben wäre, dann wäre damit einem Land betroffen, das im Kern unserer Zivilisation steht.
nicht nur wichtig für unsere Geschichte, sondern auch für unsere Kultur, für unsere Lebensweise. Griechenland ist ein befreundetes Land, das ja der Europäischen Union beitreten wollte nach den Jahren der Diktatur. Und Griechenland ist ein Land, das der Eurozone beitreten wollte. Gut, man mag natürlich diskutieren, ob es in der Lage war, diesen Übergang auch zu bewältigen, diesen Eintritt in die Eurozone. In den letzten Tagen, und das haben uns alle demokratischen Parteien dort auch gesagt, hat Griechenland immer wieder gesagt, dass es in die Eurozone bleiben möchte. Es wollte keine Alternative. Griechenland zieht es vor, in der Eurozone zu bleiben. Und wir haben die Aufgabe, das zu ermöglichen, vorausgesetzt, dass damit auch eine Lösung möglich ist. Und es wäre ja schlimm, wenn wir eben nicht auch die Voraussetzungen für eine weitere Entwicklung gegeben hätten. Und aus diesem Grunde, wie gesagt, stehen jetzt lange Entscheidungen und Verhandlungen vor uns, aber es ist auch eine historische Entscheidung. Denn wenn Griechenland aus der Eurozone ausgeschieden wäre, was hätte man dann gesagt? Dass die Eurozone nicht in der Lage ist, ihre Solidarität und Integrität zu wahren. Was hätte man gesagt über die Griechen? Die seien nicht in der Lage gewesen, ihre Verantwortung zu übernehmen. Was hätte man über Griechenland und Deutschland, über Frankreich und Deutschland gesagt, dass wir uns nicht gelungen wäre, hier die Dinge voranzutreiben. Es geht doch darum, dass Europa vorankommen muss und seine Völker schützen muss. Und der Euro schützt. Der Euro schützt die Länder, die Mitglied dieser Währungszone sind. Was hätte man gesagt, wenn diese große Idee hier verzerrt worden wäre? Was mich nun anbelangt, so wünsche ich mir, dass wir Erfolg haben werden, dass es uns gelingen wird, ein Abkommen zu schließen, Griechenland das zu geben, was es erwartet und gleichzeitig die Prinzipien des europäischen Aufbauwerkes und den Respekt vor seinen Institutionen zu bewahren, wie auch die Freundschaft zwischen Deutschland und Frankreich und eine neue Phase des europäischen Aufbauwerkes zu eröffnen. Denn wir müssen diesen Währungsraum stärken, wir müssen ihn noch stärker füllen, damit er in der Lage ist, sich zu schützen, damit er geachtet wird. Und wir brauchen sicherlich auch mehr Wachstum. Und diese Arbeit liegt in den nächsten Tagen und Wochen vor uns. Aber heute, selbst wenn es ein langes Treffen war, kann ich doch sagen, das war eine gute Nacht für Europa und ist jetzt ein guter Tag für Europa. Gibt es Fragen? Aber bitte nicht allzu viele, denn ich muss wieder zurück. Pascal Verdot von France 3. Herr Präsident, was nun die griechischen Gegenleistungen anbelangt, Sie sprachen ja auch hier von Maßnahmen und haben natürlich auch gesagt, es sind strenge Dinge, die von Griechenland gefordert werden. Der Spiegel spricht von einem Katalog der Grausamkeiten in seiner heutigen Ausgabe und ein Abgeordneter hat uns gesagt, Griechenland hat uns die Hand gereicht, wir haben ihm aber den Arm gebrochen. Hatten Sie das Gefühl während der Verhandlungen, dass man versucht hat, Griechenland zu erniedrigen und Herrn Tsipras zu erniedrigen? Und dann noch eine zweite Frage zu diesen Maßnahmen, die vor Mittwoch noch zu erledigen sind. Das ist doch eine Herkulesarbeit, das ist ja fast unmöglich. Ja, was haben wir Griechenland gebracht und gegeben? Also wenn dieses Programm so ausgehandelt wird und zum Abschluss gebracht wird, wie wir es hoffen, dann bekommt Griechenland 80 Milliarden. So viel hat ein Land noch nie bekommen im Rahmen der Eurozone innerhalb Europas. Was hat Griechenland noch bekommen? Ein Investitionsprogramm in Höhe von 35 Milliarden im Rahmen des Juncker-Plans. Was hat Griechenland bekommen? Die Solidarität, auch die währungspolitische Solidarität, was die Liquidität anbelangt, also das, was in den nächsten Tagen geschieht. Was hat man von Griechenland gefordert?
Man hat viel gefordert, eine Sparpolitik, die ihresgleichen suchte, aber das Ergebnis ist bisher nicht eingetreten. Griechenland ist aufgefordert worden, Reformen durchzuführen. Und Ministerpräsident Tsipras selbst hat das ja auch akzeptiert, denn am Freitag war es ja, als das griechische Parlament eine Reihe von Reformen, von grundsätzlichen Reformen gebilligt hat. Das wird jetzt noch konkreter gefasst werden müssen in Form von Gesetzen, die in den nächsten Tagen zu verabschieden sind. Dann hat man ihn aufgefordert, bei den Produktmärkten Reformen durchzuführen, im Arbeitsmarkt, im Energiemarkt. All das, was alle europäischen Länder durchgeführt haben. Wir haben Griechenland aufgefordert, und ich kann Ihnen sagen, das war wirklich eine lange Aussprache, einen Fonds einzurichten, in dem die Vermögenswerte eingeführt werden, dass der dann sozusagen als Sicherheit, als Unterpfand dient für die Kredite, die Griechenland gewährt werden. Griechenland wollte seine Souveränität nicht verlieren. Zu Recht. Und Griechenland hat dafür gekämpft, also Alexis Tsipras hat dafür gekämpft, dass dieser Fonds in Griechenland belegen ist und von Griechen verwaltet wird, natürlich mit Unterstützung der Kommission und der Institutionen, und dass dieser Fonds dem Wachstum in Griechenland dient und den Investitionen.